63 krust i Hend, es wird Zeit mit Musik verwendt. Wir spielen für eich die 16er Bulle. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hoden sind schon von heit. Das Wienerlied geht sicher net verloren. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backel spielen wir noch den Werner Scharr. Die Quetsche klingt heit super fein, die Kontra bumpert hintendrein. Und s Gsangl klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leideln, grüß eich, servus, küsst die Händ. Es wird Zeit mit Musik verwendt. Wir spielen für eich die 16er Bulle. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hoden sind schon von heit. Das Wienerlied geht sicher net verloren. Jawohl, grüß euch Gott, meine lieben Pawlatschisti, zur Pawlatschen 185. Jawohl, 185, grüß dich. Wir nähern uns in Riesenschritten der Ja, in Riesenschritten, jeden Tag wieder an, ne? Jede Woche, jede Woche, ja. Ja, genau, also es geht voran. Herzlich willkommen im Studio Donaufeld. Ja. Nächste Woche, so alles so geht wie geplant. Wie geplant, das weiß man heutzutage nie, ne? Sind wir wieder in der Klause. Klause, Klause, ja. Aber heute hier, und ich würd sagen, weil aufgrund der Hitze, bevor wir jetzt lang irgendwas anderes machen, Patrick, dass du gleich deines Amtes waltest. Ich walte sofort, ja. Und zum Anbotteln schreitest. Jawohl. Unterste Lade, weißt du? Jawohl. Mal so umstellen. Wo ist er? Wo ist er? Kamerakind Patrick. Kamerakind Patrick. Jawohl. Dauert ein bisschen, dauert, aber jetzt kommt er. Jawohl. Und da, schau, und da gleich das Hawaii-Hemd in voller, na, was voller. Na, na, was Krawalldreieck, 1A, was da? Ja, ein Wahnsinn, was? Ja, aber ich mein, das sind ja keine Palmen, oder? Das schaut mir aus wie so ein Ficus oder was, nicht? Was in einem Büro steht, oder? Wie ein Gummibaum. Ein Gummibaum, ja. Ja. Ist ja wurscht, aber grün und weiß und orange. Na, so Monstera fast, Monstera. Ja, ja, so Wahnsinn. Na gut, ja, und das war nicht das Thema. Ich gehe Absolut, bitte zum Weinkühlschrank. Jawohl. Schreite voran. Schwupp. Jawohl, jawohl, da geht er schon hin. Der Weinkühlschrank, wie man sieht, nicht weit entfernt vom Studio-Desk. Die paar Aussetzer, naja, die sind halt, weil's halt weit weg ist. Die unterste, die unterste, die unterste, die unterste. Dreimal hab ich's gesagt. Ja, da hat der Patrick schon was gefunden. Da hat er schon was gefunden. Ja. Bei der Hitze heute. Weinbau Dürer Frizzante, na, das ist eine Idee. Das ist eine Idee. Weinbau Dürer, Weinbau Dürer. Schau dir was an. Leiwand. Ein Festivalwein. Passend zum heutigen Thema, weil wir natürlich ja am Sonntag gespielt haben. Nein, wann? Am Samstag. Am Samstag war das, ja, war schon vorgestern. Schon das durcheinander. Am Zischl, ah, ja, sehr schön. Am Samstag haben wir gespielt beim Kellerberg Festival, also das Festival, die Landpartie am Kellerberg in Sierndorf an der March. Und das soll das Thema des heutigen Abends sein, aber während der Patrick einschenkt, eine geschwinde Begrüßung unserer Pawlatschisti im Chat. Natürlich begrüßen wir alle ganz herzlich, die da sind, aber im Chat möchte ich ganz herzlich hervorheben Marion Kriegelstein, jawohl, die ist da, der Matthias Mariacher, buonasera, sagt er. Matthias Gerold, servus, grüß dich, der Markus Pristonik, große Freude auf eine leiwande Pawlatschen. Michael Unger, Karin Albertine Pristonik, Peter Brachtl, Fritzl Startkus, unser Grand Seigneur, ist auch da. Muss man? Muss man? Nein, ich mach das. Ach so, war mir ein Bedürfnis eigentlich. Ja. Müssen wir viel trinken bei der Hitze, sagt der Peter Voigt. Vollkommen recht. Vollkommen richtig. Peter Voigt, Nicole auch. Voigt, gleich, gleich. Falsche Glasl. Ja, so, ja, ja. Der Rudi Woditschka, jawohl, der Franz Brandwein ist am Start. Servus, servus, servus. Werner Wichtig, Christoph Acker, Travel Vlog, unser, kann man sagen, so unser, na, fast unsere Filmmannschaft, ja. Filmmannschaft, Roland Sperk. Jawohl! Grüße aus dem Weinviertel, jawohl. Gott sei Dank, Roland, schaust zu, weil heute haben wir ja harte, beinharte Nachbesprechung vom Festival, wo ja der Roland Sperk, der Impresario. Impresario. Ich sag immer Impresario. Der Impresario, ja. Was hat der Franz Brandl, was mir heute in der Kreuzung ein Depp ins Moped gefahren, ich brauche einen blauen Ozean. Den bekommst du nicht, lieber Franz Brandwein, bei uns, aber natürlich für den Franz Brandwein und für sein Mopedn. Haut's eine bitte in die Orgel, Rote Achteln für den Franz Brandwein. Passiert ist aber eh nix, hoffentlich. Ich hoff erst. Unterste Schublade, Matthias Mariacher, sind Philodendronblätter. Also Philodendron, ja. Philodendron, ja, ist auch so. Wobei man doch, das ist eher so wie ein Monstera, ne? Das ist halt. Ich dachte, weißt du, wie am Amt halt, wenn du auf ein Amt reinkommst, in so ein Büro, überall stehen so Verhungerte. Die schauen alle so aus. Die schauen nicht so grün aus, ja, wirklich. Ein bisschen so, mehr so traurig, mehr so schon. Ist auch Wein im Tetrapack im Weinkühlschrank, der Matthias Mariacher. Na, sag einmal. Na, sag einmal, das gibt sofort eine Verwarnung. Nein, ich glaub, was haben wir für Tetrapack? Ich glaub, das, was ist denn da? Nein, der Tomatensaft, glaub ich, ist das. Ich glaub, Tomatensaft. Mir sagen Paradeiser, aber mir sagen Tomatensaft. Oder sind's passierte Paradeiser oder so? Nein, nein, das ist ein Saft. Das ist für Platimerie und so weiter, für die Hitzegeschichten, was denn? Im Sommer gut. Christoph Acker, jawohl, bitte keine Hawaiian-Challenge, da werde ich wieder verarscht. Einmalig. Aber gute Idee. Gute Idee, Christoph Acker, gute Idee. Sehr gute Idee. Dampfhammer ist da, der Dampfhammer. Heute ganz wichtig, Dampfhammer. Ja. Wir haben ein Packerl von dir bekommen, das werden wir nämlich anbotteln. Ganz leiwand. Der Maike ist da, jawohl, schaut schon eine für den Franz Brandwein. Schau, die Maike hat's eh geschafft, haben's grad geschafft. Maike, super. Die Maike, jawohl. Bravo. Jawohl. Leiwand. Der Maike, Franz M., hallo Babbler, nach längerer Urlaubsabwesenheit heute wieder dabei. Und das freut uns sehr. Servus, Franz. Servus, Isabella. So. Schau, die Heti ist auch da. Und da sind jetzt die Roten Achteln für den Franz Brandwein. Bin schon gespannt auf die Berichte, Wolfgang Krotzger. Grüß dich Gott, jawohl. Servus. Ja. So, jetzt, so. Vollkommen richtig, wir müssen ernsthaft werden. Was haben wir jetzt da? Ein Frizzante Rosé vom Weinbau Dürr aus Sirndorf. Sirndorf an der March. Jawohl. Passend zum Thema. Schreibt da sonst noch was drauf? Nein, Entschuldige, der Dürre, drum hab ich nochmal Gott sei Dank nachgeschaut, ich war mir jetzt irgendwie unsicher, der ist nämlich in Jedenspeigen daheim. Der ist in Jeden. Aber der Griedler, der Griedler ist in, aber in der Sirndorfer Straße. Ja, ja. Oder der Griedler, Weingut Griedler ist in Sirndorf. Nein, aber das, ja, aber das gehört ja, das ist ja die gleiche Gemeinde. Ja. Da darf man nicht so Ding sein. Alles dann sehr zum Wohl auf euch, Prost. Oh, ein sonniges Geläut. Ja, ja, ja. Ich hab das Neoprenverhüterl. Das liegt dort neben dem Bierzapfer. Das hol ich sofort. Hol her, weil, ich mein, man verdeckt so das Etikett, aber es wurde uns gesagt, es hilft gegen die Erwärmung des Weins. Ich halt's immer nur für einen Schmäh, aber was soll's. Was soll's. So, bleib halt beim Bier, zumindest bis es weg ist. Bravo, Franz Brandwein. Schau, Wohlfühlhase Patricia, also ich glaub, das ist von Bouton gemacht. Das ist jetzt eine große Flasche. Das ist ja Bouton. Naja, aber so eine bauchige. So eine bauchige, die blutige Maria, ja, ja, ja. So, da haben wir's. Schau, die Mama M ist da einmalig. Bei der Gläserklang Georg Scheurer. Raffi hat sich auch dazu gesellt. So, pass auf, wenn ich jetzt sage, wir spielen. Wir spielen einmal was? Nein, ich trink noch mal einen Schluck, weil der schmeckt mir sehr gut. Und ja, das ist halt der Nachteil, wenn Frizzante beim Gsangl. Und das Sodawasser auch noch. Ja. Aus dem Siphon heute. Beim Gsangl wird die Zwischenatmung in alle Richtungen funktionieren. Aber super gut fruchtig, gell? Und da hängt schon. Neben dem Festivalpass vom Schrammelklang, auch dieser hier für heuer. So. Ich würd sagen, machen wir gleich die Landpartie, passend zum Kellerberg-Festival. Ich mein, es ist ja so, nicht? Man könnte ja so diese Clickbait-Geschichten machen, wo du schon beim Thumbnail und bei der Ankündigung vom Video schon reinschreibst: „Es war erschreckend.“ Ja? Oder „Nie wieder“. Und dann stellt sich aber raus, ja, es war erschreckend die Hitze oder irgend sowas, nicht? Oder es war erschreckend die Anfahrt, weil ich verdurscht bin oder so irgendwas, nicht? Aber diese Clickbait-Geschichte mag ich nicht. Das mag ich wirklich nicht. Das ist so frech, weil man weiß eh, was los ist, nicht? Also, deswegen kann ich gleich vorweg sagen, sagen wir so, nicht, wie tät man so auf Wienerisch sagen, so, na, so ganz Arsch war's eh nicht, nicht? Du bist ja arg, du bist ja arg. O Kontrea, das können wir jetzt schon sagen, das war wirklich leiwand und Details später, aber jetzt einmal die Designation quasi, ne? Ja. Wie fesch war's und lustig in früheren Jahren, sind wir am Sonntag aufs Land ausgefahren. Kein Rad noch 11:11 und kein Gestank von Benzin, kein Mensch und kein Viech am Rhein. Am Zeisel war die ganze Bande beieinander. Zum Essen haben sie mitgeführt ein Kriegsproviant. Zum Auflohmen uns braucht man noch fast eine Stund. Vermüllt sind die Katzen und die Hund. Zuerst der Hans, Herr und Gnefrau, dann der Gradl trog ein Blau, seine bessere Hälfte auch, dann der Bierfass über ein Schlauch. Auch sein Alte war dabei, in der Stuckerzähne klein, der Friseur kommt von Prischek, hängt am Trittbrett wie ein Schneck. Am Bocker mit der Riemiesel Mosen sitzt vorn der Herr Hofmusikant. Er tut auf sein Bosshändel blosen, ein Liedl, das jedem bekannt. Ja, aber da, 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 ein Schuldenschein, ja, aber heut, aber heut, aber heut, da gibt's eine Garde und da, da, da wird's gemütlich sein. Aber heut, aber heut, heut, da gibt's eine Garde und da, da wird's gemütlich sein. Jawohl, wirklich die Hymne der Landpartie am Kellerberg, ja. Also das wissen sie zwar nicht dort, aber wir sagen's wieder so. Sind Strelitzen auf dem Gewand, auch als Paradiesvogelblume bekannt. Strelitzen. Ja, wirklich wahr? Ah, die Orangenen da, ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Du weißt es natürlich, ne? Du bist ja alter Botaniker, ne? Na, ein bissel was weiß ich schon, ja, ne? Schau, du hast vorher geglaubt, was hast du gesagt, ist das? Nein, das Grüne unten. Ja, na, was hast du gesagt, was das ist? Irgendwas, was kein Mensch kennt. Aber die Blumen kommen woanders vor, kommt mir vor. Ja, schau, das ist, aber es ist Putzerfarbe, gell? Aber es ist klein, lang ist, gell? Lang ist das. Wenn sie ja abnehmen. Ja, bei mir, ja, mit meinem kurzen Gestell, das kann natürlich sein. Bin nur froh, dass es der Roller war und nicht die Ina. Jesus, na, Jesus Maria, herst. Aber, ja, Hauptsache, es ist nichts Schlimmes passiert, das ist ja Werkstattversicherungsscheiß, na klar. Ja. Ja, aber auf jeden Fall, Franz Branntwein, alles Gute. Trink dein Bier, wir werden auf dich jetzt einmal anstoßen. Das ist mal ganz klar. Ja, Prost. So, Patrick, pass auf, jetzt schreite mal zur Tat, zum Unboxing. Ich schreite zur Tat. Brauchst du ein Messer wieder, gell? Ich erwarte bitte ein Werkzeug von dir. Ah, Dampfhammer 57, mein lieber Freund. Ich mach das auf, weil du kannst es dann wieder aufmachen und nicht zumachen. Aufmachen kann ich schon, aber zumachen kann ich nicht. Ich danke schön. Dann fangen wir einmal an. Weltklasse. Dass zubiegt ist, muss ich mal die Brille runternehmen. Warte, ich mach da wieder, ich mach wieder. Machst du ein Dings? Nein, ich fang an. Ja, der Streamer lauert, was alles, was ist, was für ein Streamer da lauert. Muss ich da aufpassen, dass ich nicht wo reinschneide, oder? Das ist eh wurscht, oder was? Schau da was an. Da schneidet der Patrick. Schau, schau, da. Das ist ein Wahnsinn. Tut dir nicht weh. Patrick, tut dir nicht weh. Ich hab mir bei sowas noch nie weh getan. Na ja, aber du hast dir bei allem schon weh getan. Zick, Zwetschgenbad, weißt du, in meinem Leben. Ja, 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 da hast du nicht weh getan. Beim Zwetschgenbad nicht, aber ich, beim Zwetschgenbad. Ja, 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 ja. Der war gut jetzt da. Du, jetzt schneid. Ich schneid eh schon. Pass auf, so. No. Jawohl. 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 Irgendwie geht das schon zusammen, gell? Jetzt weiß ich schon wieder nicht, wie das zusammengeht. Hinten drücken. Von der Seite, na, die Gegenklinge quasi, ich weiß nicht, wie das heißt. Das lässt sich drücken? Ja, ja, So a Techniker, so a Techniker. Ja, eigentlich schon. Na, da, erst mal, ich krieg mir a Warmschlaf da. Hinten musst unten, also nur dieses Metallteil musst du. Das da, ne? Ja, genau, während du die Klinge einfahrst, ja. Alter, das ist ein Wahnsinn, das ist ein Wahnsinn. Das ist echt ein Wahnsinn. Wahrscheinlich hast du mir's hingemacht jetzt auch noch. Ich hab's nur aufgemacht. Halt einmal, halt einmal. Ich hab's nur aufgemacht. Da, so, schau her. Da ist das, tust du auf die Seite und dann. Hat aber auch ein bissel gebraucht jetzt. Na, ich wollt dir das zeigen, was heißt, ich hab auch ein bissel gebraucht? Ich wollt dir das zeigen, ne? Ich glaub, wie oft ich das schon auf und zu gemacht hab. So, jetzt kommen wir zu was Wichtigem. Ja, so, schau her, schau her. Jawohl. Jetzt haben wir ja Papier. Papier. Wir haben ein Papier gekriegt. Schwupp. Weg, weg, das gibt auch. Oh, schau her. Jesus, oh, schau her. Das, schau her. Bist du gescheit? Flaschel Wein, Flaschel. Ja, das ist dafür, dass die Taschentücher nicht so trocken sind, nicht? Weil das ist Ja, ja. Na, Weltklasse. Also auf jeden Fall Dampfhammer, das ist echt leiwand. Danke dir herzlichst. Paolo Basso. Ich nehme an, das sind Schweizer Weine aus deiner Gegend. Ja, super. Paolo Basso. Echt schweizerisch klingt das, gell? Aber ich mein, ja, klar, wenn man. Und du hast das andere aus Ligornetto. Ich hab schon finden müssen, wo drauf steht, wo das her ist. Verstehe, verstehe. Da steht nämlich so viel drauf. Ja, ne, lies vor, lies vor. Na, das machen wir extra mal. Wieso, kannst du nicht Italienisch, oder? Nein, das steht auf Deutsch eh drauf. Steht eh da, alles da. Wunderbar. Nein, ein Bottling machen wir dann natürlich einmal. Na klar. Extra. Das würde sich ja anbieten, einmal bei einer Pawlatschen, entweder aus Eibistal oder aus der Klause Klaus. Da haben wir drei Flaschen. Die würden sich anbieten eigentlich. Würden sich anbieten. Ich mein, es ist, die Klause müssen das wieder mitnehmen, ne? Ja, das dann ein weißer, ein Rosé und ein roter. Schau, aber diesmal ja auch drei Flaschen, da fehlt ja die Hälfte. Na erst. Na erst. Bei den Tröpfeln. Ich hab eine Riesenfreude. Schau, der Fritzl Stadtguss, der Grand Seigneur und mein persönlicher Freund, für das, dass er die Knöpfe so genial drückt, stellt er sich beim Messer sehr arg an. Gell? Das ist ein Wahnsinn, wie botschert der ist. Gell? Ja, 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 ja. Einmalig, einmalig. Du, Dampfhammer, herzlichsten Dank. Danke, da gehört ein Schluck auf dich. Da gehört ein Schluck und natürlich bitte, liebe Pawlatschisti, seid so lieb, für den Dampfhammer. Fürs zweite Packerl in Zero, nicht, muss man echt sagen, ja, ein Pawlatschistinger erster Güte, der echt an uns denkt. Zuerst mit die Taschentücher und jetzt dann noch mit wunderbaren Weinen. Danke herzlichst. Danke sehr wohl und danke, lieber Dampfhammer. Und haut's rein, bitte. Ein paar rote Achteln für den Dampfhammer. Dankeschön. Ja, das ist ein Wein, gell? Kein Wasser. Ich werde das diesmal ich in Verwahrung nehmen. Ja, na genau. Und nimm's, nimmst es mit? Für nächste Woche, oder? Dann machen wir das. Ja, der ist ja nicht kalt, ne? Ich nehme ihn mir kalt mit. Ach so, du kommst außerdem einen Tag früher. Nein. Aber ich nehme ihn kalt mit. Und, ja, sicher kommst du mir einen Tag früher nächste Woche. Nein, ich fahre einen Tag später. Ja, du kommst früher, du kommst ja schon am Sonntag schon. Ja und? Stimmt, da brauch ich noch nicht einmal einkühlen. Also nicht einmal ein Messer, Fritzl, nicht einmal ein Messer stellt er sich botschert an. Er ist auch sonst Ich bin heute schon so fertig, ich weiß nicht, wieso. Du wirst zu viel Wasser getrunken haben, ich sag dir das, wie es ist. Zu viel andere Sachen gearbeitet, aber das gehört auch dazu. Himmels Willen, Patrick, Arbeit, ich sag dir noch, Arbeit nicht, bitte, das ist ein Wahnsinn. Schau, die Achteln für den Dampfhammer fahren rein. Ich danke schön. Also, na, Patrick, nimmst du das einmal mit? Ich nehm's mit, ja, das ist dann. Und dann schauen wir weiter, ne? Dann nehm ich's, ja. Weil ich gesehen hab, der Alexander Haus ist ja auch schon am Start. Servus, Alexander. Servus. Und da haben wir ja auch noch die ganze Kiste vom Alex haben wir ja auch noch. Ja. Die uns Stimmt, ja. härtetest geliefert wurde von seiner charmanten Gemahlin. Ja. Weil er dann im Auto fahren können. Also, naja, nicht mehr dürfen halt, ne? Dürfen. Weil er anständig ist, weil er halt nicht fahrt, wenn er trinkt, ne? Weil er ein braver Mensch ist, ja, ne? So hat seine Frau, ist seine Frau gefahren. Und da haben wir einen herrlichen Wein gekriegt. Und das werden wir auch noch behandeln müssen. Er steht auch noch. Das haben wir auch. Also da kommen wir eh ganz schön weiter. Die machen wir eben. Jawohl. Machen wir eben, jawohl. Grüß dich Gott. Schau, Karl H. Es wäre schön, wenn wir von euch ein paar bekannte Wiener Weinlieder hören dürften. Ein Trinkgeld ist unterwegs, beste Grüße vom Niederrhein nach Wern, Karl H. Jawohl. dankt dir schön. Jawohl. Für den Schmattis, na ja. Okay. Na ja, Weinlieder, weißt du, haben wir nicht so viel, ne? Na ja, da haben wir genug, da fangen wir gleich an, ne, mit einem. Ach so, haben wir. Schau, der Munro ist am Start, jawohl, Munro, beste Grüße nach Thailand. Servus. Schön, dass du dabei bist. Na gut, pass auf, noch ein Weinlied. Was, nicht, was? Jetzt trinken wir noch a Flascherl Wein, hallo oder ho. Das muss ja nicht das Letzte sein, hallo oder ho. Um dieses Goa gibt's kein Genieren, hallo oder ho. Da müssen wir noch eins repetieren, ja, noch eins repetieren. Ja, ja, der Wein ist gut, ich brauch keinen neuen Hut. Ich setz den alten auf, bevor ich a Wasser sauf. Wo a grünes Kranzerl hängt, ma werner Lieder singt, hör ich der Musik zu bis in der Früh. Du sag, was du willst. Na ja, ich hab mir gedacht, du kennst es, wenn ich Ramparampam sing. Das muss man doch hören, wenn ich Ramparampam sing. Das ist, na, dann machen wir halt, dann machen wir aber ein Stückerl. Nein, was haben die Leut einmal gemacht? Was haben die Leut einmal gemacht, wie noch kein Wein war? Wer hat die Stimmung dann gebracht? Das wird mir nicht klar. Da muss ja fad gewesen sein und alles muss staad gewesen sein. Ohne Wein, ohne Wein, ohne Wein. Was haben die Leut einmal gemacht, so ohne Musik? Wie haben sie die Nacht nur verbracht, bis in der Früh? Was kann denn gemütlicher sein, als wie a Musi, a Wein? Da schaut man in Himmel hinein. Buschmarsch, den man doch. Das war das gewesen. Jeder Mensch hat auf der Erd, wie man sagt, sein Steckenpferd. Es muss kein Eicheltruchel sein, ganz wie Fass Wein. Aber voll ist natürlich. Wo vorm Haus ein grüner Busch winkt, wo man alte Wiener Lieder singt, so aus der Unterlage, das Leben fällt grad, so einmal tanzt aus unserer lieben Wiener Stadt. Wo der schwarze Kater sitzt am Fass, wo die Spure Gold trinkt aus dem Glas, dort wo man trinkt, vergisst, und wo man alles vergisst, was heute nimmer mehr zum Ändern ist, jawohl. Ja, wir sind halt Lichtentaler, trinken gern ein Glaserl Wein oder zwei oder drei, dann nicht werden tut es alle. Ja, aber Grebe, da muss er sein. So ein Tröpferl kennt keine Mischung, das ist halt ein echter Wein. Bringt für Leib und Seele Erfrischung. Ja, aber Grebe, aber Grebe, ja, aber Grebe muss er sein. Beim Wein darf's nicht fad sein, bei einem Lied musst schön staad sein, sonst hast nur die halbe Freid. Beim Plaudern musst lieb sein und beim Busseln ein Dieb sein. Du wirst das nicht, du Tut's da später amal leid. Das Leben is a Hutschen, amal an, amal unnt. Am schnellsten verfliegt oft a glickliche Stund. Drum darf's niemals fad sein, kummt das Glück, musst schön staad sein. Nagel's an, weil sonst fliegt's da davon. Was kennt ma in F weiterspielen? Ein Weinlied. Vor 20, 30 Johr, do waren mir doch noch allein. Do hat's sonst nix wie saubere Bub und saubere Deernl geben. Und haben's wo tanzt und umgstrampft, des war a gewisser Freid. Ja, sehnst, das waren halt dozumals noch kerngesunde Leit. Wann de Resi Kappl gsungen und es war gewiss ka Pflanz, Kecke Tanz und Lieder war ma von den Deernl gwannt. Der dicke Beppi, Korl und der Franzl, alle drei. Ja, haben's wo tanzt und umgstrampft, do war ma glei dabei. Heit geht's mim Singe schwer, mir han ka Stimm net mehr. Tanzt wird net so, mir sin aus Hei und Stroh. Jo, jo, mir geht's schlecht, do muss a Fehler sein. Mir han auf der Welt keiner mehr, gell. Also, was kennt ma noch machen? Ja, fesch muss gehn, sonst hat das Leben kein Wert net. Fesch muss gehn, der Mensch is doch kein Pferd net. Seid's net fad, heit muss a Stimmung eine, oder tut eich an das letzte Gerschtel. Jawohl. A fest, fesch und Glas. Na, na, na. Schenkt's eich ein, Prost, ex, auf was ma gern han. Denn so jung wie heit, den kummt ma nimmer zamm. Ein spontan vom Weinpotpourri. Einmalig. Ja, wie is nur, fangt ma zum Singen an und Ja, was, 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 was? Die Bewegung dazu auch noch, dann hab ich mich gar nicht mehr aus. Ja, aber was, Rampadada, rampadada. Na ja, ich hab mir gedacht, das ist klar, wenn ma da jetzt denkt, dass ma im C da weitermachen, gleich Burschen. Ich hab mir gedacht, einem intelligenten Menschen wird das gleich. Ja, aber das Vorspiel nicht. Ja, eh nicht, aber sagt ma im C, nicht? Im C, im C. Ich hab gar nichts gesagt im C, ich hab gar nichts gesagt. Ich hab im C da angefangen, rampadada, rampadada. Und du? Nix. Was ist? Was willst du von mir? Was ist? Das ist nach 30 Jahren, nach 30 Jahren. Ich hab noch immer nichts zum Trinken, schon seit einer Dreiviertelstunde. Dem kann Abhilfe geschaffen werden. Prost aus Heiligeneich, sagt Ludwig Sass. Ja, was, Ludwig, das ist schön, dass du dabei bist. Servus, jawohl, jawohl. Günther Erich Russel hat sich dazu gesellt, das freut uns sehr. Der Werner Wichtig, kommt da doch glatt eine Werbung, Christoph Acker. Was hast du das mit dir gemacht? Na ja, gut. Bist ja unser Filmteam. Also derweil bei mir geht nur einer. Bei mir wirbt die ganze Zeit hier dazwischen, ja. Ach so, ja, aha, ja. Ja, ja, ist schon. Ist es neu, oder was? Hab ich jetzt grad gesehen, ja. Wirklich? Das ist, ja. War mir zum ersten Mal aufgefallen, dass während der Sendung eine Werbung kommt. Echt? Aber das nie? Ich hab immer geglaubt, das sollte Werbung. Aha, aha, aha. Na, das ist gut, dass ma das sagt. Das, ja. Weil dann, das wer ich schauen, ob ma das irgendwie andrehen kann. Ja, mal schauen. So, was haben wir da? Sperrgrabenland. Schaut rein, Schlögl, unsere Brennschebesser. Sorry, etwas verspätet. Hatte noch Planungstreffen für unseren Druidenauftritt in Kärnten im September. Ja, Daniela. Jawohl. Da brauchst du dich nicht entschuldigen, ich mein, hallo. Ist doch alles in Ordnung. Mich gefreut, dass du da bist, das ist uns wichtig. Babsi R. sagt am Bisamberg, ja. Die Brennschebesser wird begrüßt auch vom Raffi. Nach der ganzen Spielerei kommt hoffentlich was von der Landpartie. Ja, eh. Das werden wir jetzt angehen. Aber zuerst lass uns mal, so viel gespielt haben wir ja gar nicht. Was trinken. Lass uns mal was trinken. Man ist unter Druck. Jawohl. Ich zuzel immer noch am ersten Gläschen. Schau, Landstrom. Also. Ja. Bei mir war auch eine Werbung, Michael Unger. Aha. Ja, Werbung wurde dazwischen eingeblendet. Wirklich wahr. Ich hab's grad ausgeblendet jetzt bei mir, dass ich rennt alles, ja. Also, Leute, schon mal entschuldigt sich auch, dass es spät ist. Es ist, aber es hat sich die traurigsten Paulatschies, die sich entschuldigen, wenn sie spät sind. Landstrom, du bist da, das ist wichtig. Du, schau, der Harry Schneider-Fonte. Kompliment an die Herren Musikanten. Grüß euch, Paulatschinger, und Ihnen. Der Harry Schneider-Fonte. Harry Schneider-Fonte. Ich hab eine Riesenfreud. So eine Freud hab ich. Da haben wir natürlich eine so eine Freud. Jawohl. Aus Paraguay. Paraguay, Gerlinde Holzinger. Prost Burschen, lieben Gruß aus Paraguay. Na, ist das leiwand? Großartig, liebe Grüße zurück. Gerlinde, lass ma Paraguay schön grüßen. Sag ihnen alles Gute. Halt, von uns. Wir wünschen das Beste, das ist ein Wahnsinn. Großartig. Schau, das taugt mir. Das taugt mir so weiter. Aus Paraguay. Also nicht von Paraguay handelt unsere Sendung, sondern eben von Sierndorf an der March, Kellerberg. Dann zum ersten Mal fand dort das Wienerlied-Festival am Kellerberg statt, Landpartie am Kellerberg. Ja, großartig. Jetzt am 19. August. Bei großartiger Hitze. Absoluter Hitze, Wahnsinn. Wieder ein Traum eigentlich, muss man ehrlich sagen. Es ist Sommer. Ja, na klar, es war halt sehr heiß, aber nicht besser als es ist kalt und regnerisch oder wie. Das glaub ich auch. Also auf jeden Fall mörderisch leiwandes Festival zum allerersten Mal. Die Idee, wir waren dabei, wie die Idee, also nicht entstanden, sondern wie sie das erste Mal überhaupt durch die Hirnwindungen vom Roland Sperk durchgewandert ist. Ja, kann mich erinnern. Und das war in Litschau beim Wienerlied-Festival, ja, wie wir Seite an Seite die Apartments hatten, zufällig. Nicht? Und halt zur vorgerückten Stunde, es war eigentlich, da können wir schon sagen, es war schon der Morgen, ja, es war der Morgen ergraute und wir sind noch gemütlich auf dieser Terrasse zusammengesessen. Und da hat eben der Roland die Idee geboren, das war doch was bei uns da, nicht? Am Kellerberg in Sierndorf, das war doch eine Geschichte. Was haltet ihr davon? Und so, dann haben wir gesagt, na ja, das ist eh leiwand, ne? Sowieso, nicht? Aber das ist klar. Und dann kam, Jahr für Jahr nahm diese Idee immer mehr Gestalt an, ja, und schließlich wurde es durchgeführt und man muss sagen, 5 Jahre später ist es schon da, ne? Ja, man muss wirklich sagen, dazwischen war ja leider 3 Jahre. Richtig. Ein bisschen eine Pause, ne? Na ja, gut, aber die hat, ja, sonst war's schon früher gewesen. Sonst war's früher gewesen, ja. Aber schadet natürlich nicht, so konnte mehr. Dafür konnte noch mehr geplant und noch mehr organisiert und noch mehr wirklich durchdacht werden. Von vorne bis hinten gut durchdacht gewesen alles. Ja. Hat alles hingehaut, es gibt ein paar Feinjustierungen, die haben wir schon besprochen, werden wir noch besprechen. Aber grundsätzlich ein Traum. Ja, aber wenn man jetzt sagt, so eine Feinjustierung, das ist so, das betrifft ja jedes Fest, wenn es das schon 100 Jahre gibt. Und immer, das hast du immer. Da kannst du immer was sagen. Aber wenn man jetzt von diesen rein Kleinheit, also quasi vom Jammern auf dem hohen Niveau absieht, gibt es tatsächlich nichts. Nein. Nichts auszusetzen. Es hat alles passt. Gastronomie hat passt. Gastronomie passt, Parkplätze haben passt bei uns. Alles. Die Bühnen haben passt, die Musik haben passt, das Publikum war leiwand. Die Mitarbeiter alle, freundlich, lieb, super, leiwand, zuvorkommend, alle mitgehakelt, das Wetter war leiwand, die Stimmung war, also es hat wirklich nichts, was du sagst, na ja, das wäre jetzt schon etwas, was unbedingt nächstes Jahr anders gemacht werden müsste. Nein. Wie gesagt, da gibt's halt ein paar Sachen, wo du sagst, da kann man's leichter machen, aber de facto kann man sagen, wie wenn's das Festival schon 50 Jahre gibt. Ja. Also absolut souverän. Wirklich leiwand, hat für uns auch natürlich lang nach Mitternacht gedauert. Und wir haben dann wirklich geschlafen, dann. Wir haben in Sierndorf an der March. Aber es war halt wirklich. Also in Jedenspeigen. In Jeden. Ja, nein, schau, jetzt auf einmal, nicht? Bei mir, mir tust du immer ausbessern, ist die gleiche Gemeinde. So kann man sich helfen. Ja. So kann man sich helfen. Auf jeden Fall war das sehr, sehr leiwand. Und es besteht bereits der nächste Termin, 24. August 2024. Jawohl. Und das sag ich jetzt net, weil der Roland Spirk unser Freund ist und wir uns also wirklich angefreundet haben. Es ist ein Wunder, dass sich da in den 5 Jahren eigentlich die Freundschaft entwickelt und keine Feindschaft entstanden ist. Ja, der ist so tolerant mit uns, gell? Das ist ja Wahnsinn, ne? Aber na, also, deswegen sagen wir jetzt nicht, wir hätten das sonst wie der Gentleman halt, wir hätten halt geschwiegen, gesagt, wir waren auf dem Festival, war sehr nett. Das war sehr nett, ja. Und kommt doch nächstes Jahr wieder, so aus, ja. Da machen wir jetzt nicht, da hätten wir jetzt nicht sagen, wir machen eine Sendung. Ja. Wenn wir nicht am eigenen Leibe verspürt hätten, unglaublich, wie leiwand das war und wirklich professionell, schön. Die Musik super, also jetzt abgesehen jetzt auch von uns, es waren echt tolle Gruppen dort. Es war das Publikum so dermaßen entspannt, leiwand drauf, aufmerksam und man konnte dort also wirklich, also es gibt zum Beispiel, also ich habe ja nicht viele Fotos jetzt noch. 1200 Leute, 1400 Leute oder was da waren, weiß nicht, 1000, 1200, 1400, also über 1000 waren es auf jeden Fall. Es waren schon ein Haufen, ja. Schau, es fängt einmal an mit dem Patrick, weil ich bin ja Athlet, bin ja Sportler. Ich bin natürlich zur Bühne gegangen, während sich der Patrick hat führen lassen. Noch dazu fremdgegangen mit einem fremden Graf Carello. Nicht einmal mit meinem Blauen, sondern Sofort das Auto ist nur ein Standbild. Nein, es ist ein Bild, es ist ein Bild, weil es ja nicht viel gefahren ist. Weil man muss sich denken, es sind der Christoph Acker, der Patrick und ich sind mitsamt Instrumenten am Bugl, als auch der Ackerl, dankenswerterweise mit voller Foto- und Videoausrüstung. Der Rucksack von der Videoausrüstung ist schwerer als mein Gwetschen gewesen. Ja, kann man fast sagen. Und jetzt kannst du dir vorstellen, jetzt hat ja jeder von uns, sagen wir mal, per Halb, sagen wir mal, ein Hunderter, ne? Bringt aber jeder ohne. Dreistellig sind wir alle drei. Dreistellig sind wir alle drei. Das Fahrzeug nimmt 250 Kilo auf. Insgesamt. Wir haben uns auf mitsamt dem Ding, na, das bewegt sich nicht wirklich weit, ne? Und das Ganze, das war so lieb, es waren zwei junge Madeln, ja, die da gefahren sind. Die haben uns kummen gesehen, richtig. Ja, die haben gesagt, und haben uns die Anhöhe gesehen vor uns. Sollen wir euch mitnehmen? Und ich gesagt, ja, bitte. Die haben unsere Gesichter gesehen, die langen schon. Aber das Leibende ist, weil wir sind dann gefahren. Also, wir versuchten zu fahren. Na, wir sind eh ein paar Meter gefahren. Ein paar Meter sind wir gefahren. Und dann haben die zwei Madeln haben das sofort, ich mein, die sind ja nicht blöd. Sofort hat die Fahrerin zu ihrer Freundin gesagt: „Wir sind schwer, steig an.“ Jetzt ist die mit ihren 25 Kilo und 7 Decker, Höchstgewicht, ist angestiegen. Die Wirkung war natürlich, könnt ihr sich vorstellen, null. Dann haben wir gesagt, nein, das geht nicht. Dann bin ich angestiegen, ist noch immer nicht gefahren. Dann ist der Ackerl auch angestiegen. Ist noch immer nicht gefahren. Dann ist er dann ist er auch nicht wirklich weitergekommen. Dann haben wir angeschoben. Zum Schluss bin ich dann auch runtergegangen und hab die zwei Madeln, haben wir dann zu dritt nochmal angeschoben, dass sie auffahren haben können. Mittlerweile sind wir dann bei der Bühne fast angekommen, waren vollkommen fertig vom Anschieben. Also das war wirklich ein Sportler mit Schnittschutzhosen, bravo Franz Brandwein, du beobachtest. Jawohl. Genau. Schau, Franz W., 24.8., Bingo, das geht sich aus. Bravo Franz M., weil ihr seid uns wirklich angegangen, aber ich weiß, ihr wart ja nicht da. Und ich mein, ihr geht's bei sowas an, das ist einmal klar. Ja. Michael Unger: Wir haben in Albanien unter dem Schild vom Kellner Aschenbecher bekommen. Na, arg ist das mit arg. Schau, da steht's, Roland Sperk, circa 1400 Besucher. Ja. Danke an alle Pawlatschinger, die uns besucht haben. Jetzt gerade wird noch gearbeitet beim Wegräumen. Na, leiwand. Du, super. 1400, das war das allererste Mal. Und wir haben dann eh so plaudert, hab ich zum Roland gesagt, du, so wie ihr das auf die Beine gestellt habt, also das Festival, das packt nochmal ein paar hundert mehr, ohne dass ihr groß was ändert. Wie gesagt, ein paar kleine Sachen eh, aber das ist eh klar. Aber ja, also wirklich absolut, absolut empfehlenswert. Ich freue mich, dass der Franz M., dass das schon notiert hat. Ja. Ein bissel mehr von den anderen hätte ich sehen können, Christoph Acker. Ja, na gut, du hast ja dort gehackelt. Du hast ja dort gehackelt, kann man sagen. Schau, Franz Brandwein, 24.9. ist fixiert, das war falsch, oder 24. August. Bitte, hab ich halt 9. gesagt, vielleicht vorher falsch. Na, bitte 24. August. Roland schreibt's eh schon rein. Ja, ja. Roland hat schon reingeschrieben, jawohl. So fix, der ist fix, der ist fix. Und das war echt lang. So, warte mal, das war jetzt einmal der Part. Warte mal, ich muss schauen, was ich da noch hab für Büdeln. Ich sehe das nicht so gut. Ich sehe das nicht so gut. Da ist natürlich schon, das ist schon irgendwo ein Highlight, das Bild, muss man sagen. Ich weiß nicht, wer es geschossen hat, aber es wurde mir zugetragen. Es ist ja so, da muss man jetzt schon erklären bei dem Bild, ne? Ich meine, es ist nicht einfach nur Fuck the System, sondern der Punkt ist der, wir haben gespielt, dann bin ich von der Bühne runter und wir haben uns eine angeraucht dort, nicht? Und in der Zwischenzeit ist der Jimmy Schlager auf die Bühne und hat gespielt und ich geh so ein bissel viere, nicht? Und schau so ein bissel zu und da ist so ein Schüttel, aber das ist ja, ich komme ja von hinten, ich hab ja nicht gesehen, was da draufsteht auf dem Schüttel. Und rauch und schau mit Jimmy Schlager und lang halt auf dem Schüttel, aber das ist leiwand gestanden, dann hab ich das super, dann hab ich das angeschaut und hab meine geraucht, ne? Dass da natürlich ein Rauchverbotsschüttel drauf ist. Na, wer rechnet denn mit sowas, bitte? Weil hinter der Bühne stehen die großen Wasserfassel. Ja. Da kannst du rauchen, was du willst. Ja, ja, das ist halt wirklich. Alexander Hauser sagt auch, war ein ganz tolles Festival. Was, 34 Grad in Luzern, jawohl. Im Fondue-Haus, wo ich arbeite, gibt es keine Klimaanlage. Wer kein Fondue isst, isst Raclette. Die Deppen sind nicht zum Retten. Bravo, Menki. Der Franz Bahn, was, Franz, müssen wir jetzt da ganz vorne. Ottakringer Kirtag ist dieses Jahr im September am 24. Sonntag, 11 Uhr, Frühschoppen. 24. September, aber jetzt weiß ich, was du gemeint hast. Ja, 24. September heuer. Richtig, das ist der September. Ottakringer Kirtag. Ganz wichtig, weil, das muss man jetzt nochmal sagen, 24. September kommt der, also ist der Ottakringer Kirtag, wir spielen in Frühschoppen 11 bis 1, steht ja auf der Homepage dann auch, also schon oben. Und es ist ja quasi ein Ballawatschistentreffen. Alexander Hauser wird kommen. Das weiß ich schon. Christoph Acker ist sicher dabei. Der Christoph Acker kommt, hat er schon gesagt, wir spielen dann heimfahren natürlich, dass wir zum Frühschoppen rechtzeitig und ausgeruht